Du siehst mich, ich steh mit dem Rücken an der Wand. Ja, du siehst mich, ich lieg verwundet im Feindesland und wenn ich in deine Augen seh, in deinen Schuhen geh, dann spür ich mich und es ist gut so, es ist gut so wie es ist. Es ist egal, was auch passiert, wenn der Winter zum Sommer wird und um uns die Welt gefriert. Ganz egal, denn dieses Leben ist meine erste Wahl. Es mich, ich steh mit dem Böse weit entfernt.